So, Fräulein Sophia, die werd sich doch freien über die nächste Bieri. Der fix. Meine Haxen, gell? Immer stärker werden. Forum Bovis. Breitband Nops. Bei uns hier Rosen gibt's e Freibier. Ja, wenn die kemmen, dann roa sie her. Aber nicht, weil's e Freibier gibt. So, ich sag, do hinten kriegen wir den dritten Schlüssel. Sind wir schon beim dritten? Was hast du gefunden? Oder was der vierte? Einen Schlüssel? Irgendeine Art Tür, doch sie ist fest zugemauert. Ah, vielversprechend. Der erste Schlüssel lag hinter einer ähnlichen Tür. Ist das so? Und wie öffnet man diese Tür? Überhaupt nicht. Es war das Erdbeben. Υπέροχα. Aber wir haben nur ein paar Fässer Schießpulver. Das sollte reichen. Und tut es das nicht, holen wir mehr. Der Assassine! Los, los! Forum Bovis. Wir suchen. Wir suchen nicht, wir jagen. Ihr kommt hier nicht lebend raus! Zu dieser Zeit, wie praktisch. Wohin? Zeigt euch! Da ist er! Ja, der Grundgütiger. Wie springen Sie, ballern? Feigling! Εδώ είναι! Ja, Buam, bin nur so. Aber meine Leistung hat Grenzen. Τον πετύχαμε! Nein, nein! Er ist hier irgendwo! Assassine! Aber Freunde, planschen gegangen. Nein, aber nein. Wir haben's weiter. Er ist hier irgendwo. War nicht weit. Ab und zu muss man in Niederlage einstecken. Assassine! Komm, mit Geduld. Er ist hinter uns! ρίξτε τον! Bruder, wir sind an dem Checkpoint. Ich will wieder scheitere. Jawohl. Ja, Templer, ich bin schon da. Zeigt euch! Σκοτώστε τον μπάσταρδο! Wir haben Schießpulver. Benutzen wir es. Zurücktreten. Ich brauche mehr Platz. Aber hallo. Wie weit die Biwasel dorfen. Wo bin ich jetzt? Mir meiten die Gehör geben. Er ist hinter uns. Hey, Freunde, ich bin nur da. Den Irren darf man nie unterschätzen. Na, Buddy! Ja, bumm, der Weg war weit, gell? Ja, und jetzt? Mein Ziel verloren. Bitte ernst? Bella, wo du rum? Er ist hinter uns! Den Irren darf man nie unterschätzen. Na, Buddy! Hau, komm da rum, wohin? Also, das ist Salji. Hat aber nix gesagt. Freunde, abwärts! Und die Damen und Herren, da hat sich jetzt aufgelegt. Greift den Bastard! Ich will einen Schlagabtausch geben für zwischendurch. Dann kennt es sich aus. Pass auf, seine Kistel. Möcht ich haben. Is da Geld drin? Wahrscheinlich nicht, oder? Der Krempel für die Bomben, die Katapulten. Aber den dritten Key hab ich. Ja gut, war der dritte. Von fünf. Der Hauptmann, warum? Is er zurück? Ja, wie praktisch. Guten Tag, Herr. Warum? Ach, egal. Ich will es gar nicht wissen. Der Alte da. Ich will nicht sterben! Ja, Mann, bin gar nicht durch. Assassine! Ihr überwältigt mich nicht! Oh nein! Katara! Ich sehe nicht mehr! Komm, da drunten ist er, die feige Sau. Es ist verboten, mich zu schlagen! Interessant. Aber Der sperrt sich ein. Sorry, G, so hab ich mir nicht gesagt. Aman Tanrım. Das nimmt ein ganz böses Ende. Scheiße. Schon wieder gekommen. Was ist jetzt? Ich will nicht sterben! Ich will nicht sterben! Ich sag, der eine, der haut mir nix mehr nix. Die Pfeife. Aber das war halt die gleiche Feste, oder? Na, war's nix. Die andere war da drunten. Bei der zwecks dem Büchlein mit die Dorfe. Freunde, noch mit oben. Den mag ich jetzt wissen, ob ich den nicht klar krieg. Aber ich sag, da unten, der Weg da oben zu wird lang sein. Die Damen, darf ich bitten? Weg da. Gute Vorstellung. Da springt der Meister höchstpersönlich. Unglaublich. Der Weg zur depperten Feste. Der fix. Es kommt nicht wieder vor, Efendim. Ich habe ein Versehen. Kann ich meinen Augen trauen? Auszumerzen! Sie doch nicht alle beisammen. Leg ich mal kurz Wort ein. Dann, mein ich, schaut für mich wieder ein bissel besser aus. Er hat an der Mauer. Ja, die Feste. Bin ich unten. Aha, da sind wir. Nun, das ist ja ein richtiger Turner. Ja, toll. Kein bissel rumgehen, singt die schon wieder. Wir stehen hinter euch. Man sieht uns nicht gleich, aber wir sind da. Ja, da, ich bin nur da. Schnell! Der Abstand wächst! Ah, ich sehe ihn! Alter, da ein guter Plan geht zum Rumwechseln. Du büßen! Oh Gott. Nicht sterben! Bitte! Nein! Die Kacke dampft schon wieder. Wir sind bei euch, Freund. Wenn du mich verschonst, werde ich zum Dank zwei Ziegen opfern. Die Ohren lang ziehen, wenn er so. Der Hauptmann flieht. Jetzt nimmer. Einfach nur weg hier! Oh, da. Der hat mir genau vor die Schnauze gelaufen. Und jetzt haben wir damit. Wo treiben Sie doch? Der Lute. Die Zeit als Kataphrakt. Zuschlagen! Zuschlagen lautet das Motto. Pass auf. Jedek meni hamigi. Stirbst du! Ja, repi domi, dumme Sau. Bin ein hier Meister. Hey, kommt her! Den kenne ich doch. Gut gemacht. Gebt nicht auf. So, dann so, wir müssen wieder zu den Türchen. Geh weg, du blöde Kuh, geh weg. Eure Klinge niemals scharfig werden, guter Mann. Gott sei mit dir, mein Freund. Was für eine Abzocke. Wenn die wüssten, was wir in Aufgebot mit ihren Leichen machen. Auf ihn los! Sehr gut. Der fix Braten weg. Nicht zu weit hier. Und sie nannten mich Knochenbrecher. Destimo! Ich hau hier ab! Muss hier verschwinden. Assassine! Bitte, Gott, packt ihn! Mit mir doch. Messer weg. Lauft, lauft und steht mir nicht im Weg. Ja, bitte, was hat er gemeint? Grad drauf, oder was? Oh, da is Otto 1. Der war lästig. Aber jetzt, oh Gott, jetzt häng ich da. Okay, Burm, wir haben's. Endlich. War ein harter Kampf. War der harte Kampf zur Feste. Bei der war ich grad sick. Der Schneider. Der Bankmächti. Wo ist die Bank, Mann? Ist das nicht gefährlich? Okay, guter Mann. Ich glaub, du hast was für mich. Extra. Dann bis nächstes Mal. Jetzt hab ich wieder über 17.000. Respekt. Kein Nerv. Da brauch ich auch noch was. Pass auf, das ist auch fein. Der Salpeter. Brauch ich gar nicht. Ihr fühlt euch schon bald besser. Du, sag mal, wo war denn der Schneider? Weil beim Schneider krieg ich doch. Ich glaub, Größe in die Taschen, oder? Kann ich sein? Ja, und der zu. Der muss jetzt bei renovieren gehen. Der Teig einfach Kunst. Und der tapfere Schneiderlein. Hier werden Kunden wie Kali. Ein Fallschirmbeutel. Die schwere Schwertschneide. Meine Wurfmesser. Oh, die ist schon mehr, guck mal. Pass auf, die hab ich. Die gönn ich mir noch. Und die Kleiderfärben, was hast denn das? Ein Mausgrau. Aktuell hab ich, was hab ich denn? Königlich Violett. Was sagst du dazu? Janitscharengrün. In Kupfer. Den macht die gut.